Ach du Scheiße. Und da haben wir einiges an Gegner. Ja, ich denk einmal, das wird kompliziert, da reinzukommen. Um den Regulator zu zerstören, müssen wir einen Rücklaufüberdruck erzeugen. Suchen Sie den Vorarbeiter und sehen Sie sich die Pläne an. Auf ihnen müsste man die Verbindungsschwachstellen ausmachen können. Ja, toll. Die werden bestimmt nicht erfreut sein, wenn wir da dahertanzen und da rein möchten. Moment einmal, da schleicht einer rum. Ja, lautlose Waffen haben wir nicht dabei. Ja, leider auf die Tour. Jetzt wissen sie, dass wir schon da sind. Dann machen wir einfach mal so Kleinholz. Wie, jetzt sind alle weg? Da drüben! Ja, die sind uns auf dem Weg. Auf die Fersen. Die hat gesessen. So, vor uns is irgendwo einer. Jetzt zeig dich. Wo is er denn? Da war er. Hab ich dich! Ja! Nimm das! Ich hole Hilfe! Ich komme, um dich zu holen! Bleib wachsam! Ja, klappt ja wunderbar. Dich erledige ich! Ja, das hat auch wunderbar hingehaut. Nimm das! War noch wenig, ja, und da is schon wieder einer. Bin an ihm dran. Verstärkung. Wir brauchen sofort Verstärkung. Da wird keine Verstärkung geholt. So. Ich sehe nichts. Wo ist der hin? Is noch einer unterwegs? Du bist am Ende. Das glaub ich aber auch. Willst du noch mehr? Was zur Hölle? Ja. Gut, es wird kompliziert, da reinzukommen. Das Blöde is, wir haben immer furchtbar wenig Sniper-Munition. Um den Regulator zu zerstören, müssen wir einen Rücklaufüberdruck erzeugen. Suchen Sie den Vorarbeiter und sehen Sie sich die Pläne an. Auf ihnen müsste man die Verbindungsschwachstellen ausmachen können. Zwei haben wir zumindest einmal erwischt. So, noch zwei. So, aber die annern hab ich keine Ahnung, wo die sind. Jetzt gehn mer nochmal da rundum. Ja! Oh, was ist denn hier los? Hey, du! Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende. Dich mach ich fertig! Da is a ganz Rudel da unten. Noch mehr? Ich seh natürlich gar nix. Weil immer das Gebüsch vor der Nosen is. So, erst einmal Ruhe. Und ich hoff, wir finden. Ach so, da haben wir schon Medikit. Grad wollt ich mich beklagen. So, was haben wir denn da Schönes? Da geht er noch spazieren. So, das war's mit dem Spaziergang. So, das muss auch nicht stehen. So, irgendeiner hat uns schon wieder im Visier. Da drüben! Ja, ich hoff mal, er kommt, dann knallen wir ihn einfach ab, wenn er daher rennt. So, da stellen wir uns mal da her. Und warten mal auf den Typen. Vielleicht einen kleinen Warnschuss. Ja. Nicht? So, dann eben auf die Tour, wenn er nicht kommt. Was sind das für Frösche? Kugelsichere Frösche. So, wir sind fast drin. Ich denk mal, Gegner sind jetzt nimmer allzu viel da. Jetzt haben wir schon einige abgeknallt. Jetzt können wir uns mal da drin ein bissel umschauen. Haben wir denn zum Beispiel einen Speicherpunkt da? War im Moment gar nicht mal so schlecht. Wer weiß, was uns wieder passiert. Granaten haben wir voll, also das ist gut. Ist alles okay? Ja, bei deinem Kollegen ist nix mehr okay. Der hat gerade einen kleinen Schwächeanfall. Haben Sie den Vorarbeiter gefunden? Ja, der liegt hier. Ich sehe mir gerade die Blaupausen des Regulators an. Die Hauptverbindungen scheinen in den Sektionen 4, 5 und 7 zu liegen. Ausgezeichnet. Gehen Sie in den Regulator. Ich markiere Ihnen die Zielpositionen, die Sie erreichen müssen. Viel Glück. Viel Glück. Hey, Freundchen, so nicht. So, wir müssen da viere. Da hat uns schon wieder einer im Visier. Ich weiß, wo du steckst. Wie gefällt dir denn das hier? Oh, das gfallt mir gar net. Wo is er denn? So. Jetzt hätt ma mal Ruh und könnt mal da reinspazieren. Gibt's da irgendwas? Oh, da gibt's tatsächlich was. So, jetzt könnt ma uns da mal a Platzl suchen zur Pause. Vielleicht kriegen ma da en Speicherpunkt und dann machen ma da a kleine Pause. Was is denn das da? Nix. Max, ich bin bei Kriegers Archiven. Ich gehe jetzt rein. Keine Sorge, wir sind hier in null Komma nichts verschwunden. Val, seien Sie vorsichtig. Ich will nicht, dass ich Sie schon wieder retten muss. Jack, Ende. Sie sollten die erste Abzweigung jetzt auf Ihrem Kompass haben. Ich markiere die anderen Positionen, wenn Sie diese aktiviert haben. Suchen Sie die erste Verbindung. Ja, die suchen ma beim nächsten Mal. Jetzt machen ma nämlich a kleine Pause und zwar geht's dann genau da weiter.